Ballade von den geschenkten Blättern. Es war mal ein Paradiesvogelschiss, der schien sich sogleich seiner Sendung gewiss, weil er klackste bei mir in den Garten. Bei so etwas liegt der Gedanke nicht fern, vielleicht birgt er einen nützlichen Kern. Mal warten. Ein Jahr verflog, ein zweites verfloß, erst im dritten hatte ein ärmlicher Spross sich entschieden, Flagge zu zeigen. Ein Stängel schoss auf, ein Blättchen daran, das sah mich statt grün eher bleiern an. Sehr eigen. Ich ließ es so treiben und nahm es als Jux, bis es Hecken und Sträucher weit überwuchs und mein Haus in den Schatten setzte. Da sprach ich, egal ob du Deibel, ob Christ, ja die Weltenesche persönlich bist, Herbstende ist für dich der letzte. Ich schränkte die Säge, ich wetzte das Beil, weil mir ein besonntes alten Teil doch erfreulich erschien als ein düsteres. Da fingen, halt ein, unseliger Mann, die blechernen Blätter zu rascheln an. Gib acht, es folgt was Illustres. Und Geschepper, Geklepper, Geklimper, Geklirr, aus den Händen glitt mir mein Mördergeschirr, und ich fluchte nur ab mit Schaden, weil aufs Stichwort hatte der seltsame Gast sich seiner gesammelten Blätterlast entladen. Was Schaden für dich, ungläubiger Buchstabendruckser, doch ganz nach Belieben, weil auf jedem Blatt steht ein goldener Spruch in privater Geheimschrift geschrieben. Und wenn du sie einsäckelst, Fitz für Fitz, selbst die schrägen und scheinbar verrenkten, und es mangelt dir eines Tages an Witz, dann greif nur zurück auf deinen Besitz und es knattern wie eh die Poenten. Und genieß dich getrost als Beschenkt.